Jesus sagt, ich bin die Liebesflamme. Ich bin das im unbefleckten Herzen Mariens entflammte göttliche Liebesfeuer. Ich bin die aus dem Herz meiner unbefleckten Mutter entspringende Quelle der Barmherzigkeit. Ich bin das aus Ihrem unbefleckten Herzen zu Euch strömende göttliche Geschenk. Ich bin aus der Ihrem unbefleckten Herzen entspringende Liebesstrom. Ich bin die aus Ihrem unbefleckten Herzen stammende göttliche Barmherzigkeit, die aus Liebe die göttliche Gerechtigkeit in Barmherzigkeit umwandelt. Ich bin die aus Ihrem unbefleckten Herzen stammende göttliche Güte, die zum Leben der dreifaltigen Liebe führt. Ich bin die Quelle der Seligkeit des unbefleckten Herzens, die trotz der Schwierigkeiten und Leiden der Seele das Geschenk der Glückseligkeit in sich wirkt. Ich bin für Euch der Friede Ihres unbefleckten Herzens, der trotz all Eurer Probleme der Seele Ruhe schenkt. Ich bin der aus Ihrem unbefleckten Herzen strahlende Lichtschweifel, der Euren Verstand erleuchtet und Euren Lebensweg erhellt. Ich bin die in Ihrem unbefleckten Herzen stammende göttliche Liebe, die in den Herzen der Menschen das Feuer der Gottes- und der Menschenliebe entfacht. Ich bin die aus Ihrem unbefleckten Herzen ausströmende Liebes- und Gnadengut, die den Keim, die Entfaltung und die Verwirklichung der geistigen Erneuerung in sich trägt. Sehnt Euch nach der Liebesflamme des unbefleckten Herzens der Heiligen Jungfrau Maria. Erbittet sie mit Inbrunst für Euch und Eure Lieben, zum Segen für Eure Heimat und der ganzen Welt. Die Feuerflut der Liebe wird auf Euch, Eure Heimat und die ganze Menschheit ausströmen. Seid im Dienst der Seelenrettung, des Gebets und der Sühne, gute Mitarbeiter des unbefleckten Herzens der Jungfrau Maria. Erzengleiche, 2. Februar, 2008 Maria und Josef brachten Gott, das Jesuskind, im Tempel dar, so wie es das Gesetz vorschrieb. Der gerechte und gottesfürchtige Simeon nahm Jesus in seine Arme, priß Gott und sagte für alle Völker, die heilbringende Sendung Jesu voraus, mit dem Hinweis, dass er mit seinem Licht die Völker und Nationen für alle Zeichen, für alle Zeit erleuchtet. Der sanfte und demütige Jesus ist nicht ungeduldig. Er klopft stetsam an der Tür der Herzen an und wartet, dass Ihr Euch ihm, dem wahren Licht, öffnet. Vom Licht der Welt fündet der schöne Strahl des Morgenbluts, der die Mutter der Liebesflamme ist, die den Heilern der Welt unter ihrem Herzen trug und auf diese Welt dachte. Er ist in die Welt gekommen, um Licht, Feuer und Wärme zu bringen, damit durch das Feuer der göttlichen Liebe Licht und Wärme in die Herzen der Menschen sprüht und die Liebe auf der Erde nicht erteilt. Die Kräfte des Bösen arbeiten daran, dass die Liebe in dem Herzen der Menschen durch den Egoismus und die Selbstliebe erwischt. Aber die Jungfrau Maria kommt Euch als Mittlerin aller Gnade mit Ihrer in Ihrem Herzen lodenden Liebesflamme zu Hilfe, damit diese Flamme der Liebe in Euch brennt. Es hängt von Euch ab, ob Ihr es zulasst, da seht Euch auch Flamme und Lode und Ihr dies durch Euer Gebet und Opfer unterstützt. Die Bosheit, die in der Welt herrscht, kann durch Fasten und Beten besiegt werden. Eure himmlische Mutter gibt mit der Liebesflamme das Gebet und Opfer, als das für Eure Tage anzuwende an der Mitte der Seelenrichtung in Eure Hände. Weitbestrebt, den der Liebesflamme verbordene Gnadenkraft für Euer Heil, ja sogar für das Heil allen Menschen, immer besser zu nutzen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Heiligen Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Heiligen Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Heiligen Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Heiligen Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du überaus liebenswürdig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du überaus liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria, bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria, bitte für uns. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria, bitte für uns. Mutter, rennte uns durch die Liebeslamme Deines unbefleckten Herzens. Mutter, rennte uns durch die Liebeslamme Deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns durch die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Gute, rennte uns für die Lebensflamme deines unbefleckten Herzens. Ariens, bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, durch die Liebe kommen, deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Gott, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, ratte uns, durch die Liebeslamme deines unbefleckten Herzens. Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflammen deines unbefleckten Herzens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geister, wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geister, wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. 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 Amen.